Er reitet so spät durch Nacht und Wind, es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knabenwoll in dem Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was bürgst du so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Erlkönig nicht, den Erlkönig mit Kron und Schweif. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Mein Vater, mein Vater, und hörst du's nicht, was Erlkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleib ruhig, mein Kind, in dürren Blättern säuselt der Wind. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten schön, meine Töchter führen die Nächtigen rein und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort, Erlkönigstöchter am düsteren Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich seh es genau, es scheinen die alten Weiden so grau. Ich lieb dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an. Erlkönig hat mir ein Leids getan. Dem Vater graust es, er reitet geschwind, er hält in Armen das ächsthende Kind. Er reicht den Hof mit Mu und Not, in seinen Armen das Kind war tot. Er coat evil, noch das Kind war tot. Er charter also nicht. Er geht an, entscheidet ... Er ist wiegen ...